Ich gelobe dir zu helfen, das Leben zu lieben, immer zärtlich zu dir zu sein und die Geduld zu haben, die die Liebe erfordert. Zu sprechen, wenn Worte nötig sind und gemeinsam zu schweigen, wenn sie es nicht sind und immer die Wärme deines Herzens zu spüren und mich da geborgen zu fühlen. Ich gelobe dich, wie wild zu lieben und jede deiner Eigenschaften, jetzt und in alle Ewigkeit. Ich verspreche, dass ich niemals vergesse, dass du die ganz große Liebe meines Lebens bist. Wollt ihr einander für immer und ewig zum Ehepartner nehmen? Ich will. Ich will es auch. Dann erkläre ich euch Kraft, das mir vom Staat der Illinois verliehenen Amt ist. Nun, Security. Ich erkläre euch hiermit zu Mann und Frau und besten Freunden fürs ganze Leben. Tschüss, Leute, los, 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 los! Komm, ich komme! Ich sage es mit Sicherheit, voller Sicherheit! Bis zum nächsten Mal. presse ooh über Untertitelung des ZDF, 2020